Sagts emal, was halt's denn ihr eigentlich von em Dreier? Also Schatz, ich hab ja gar net gewusst, dass du auf so was stehst. Also mir zwei wären dabei. Hey, bei was dabei? Ja, ich teil alles mit meinem Bissen Spätzle. Hey, von was redst denn du? Ja, du hast doch grad gesagt, wegen dem Dreier. Oh Gott. A Dreier BMW. Ich wollt wissen, was ihr von em Dreier BMW halt's. Ich such a Auto für mich. Mein Gott, ich glaub's ja net. Also doch kein Dreier net, oder? Ich glaub in die nächsten 14 Tag net einmal a Zweier. Ich glaub eher, das wird a Einser. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.